Hallo, ich bin Luca, dieser Podcast. Offiziell mein leckerstes Hobby. Und hallo, ich bin Claire und ja, ich habe auch einen Lieblingskäse. Vielleicht ist es der von heute. Los geht's. Mit Käseplatte. Heute nehmen wir uns einen Käse vor, der in den letzten Jahren die Grills und Pfannen weltweit erobert hat. Oh ja. Außen so richtig schön knusprig, innen quietschend und herrlich salzig. Genau, der Star jeder Grillparty. Also der, bei dem selbst die überzeugtesten Fleischfans schwach werden. Wir reden über Halloumi. Oder sagt man Helim? Oder sogar Halloumi in griechischen Buchstaben. Alles richtig. Und wir tauchen heute mal tief in die Welt dieses zypriotischen Originals ein. Genau. Wir klären, warum der eigentlich nicht schmilzt, was das Original ausmacht und warum seine Geschichte, so eng mit der Insel Zypern verbunden ist. Fangen wir doch direkt bei den Wurzeln an. Halloumi ist, also man kann es nicht anders sagen, untrennbar mit Zypern verbunden. Die Herstellung dort ist seit der byzantinischen Zeit bekannt, also schon lange vor der Eroberung durch die Osmanen im Jahr 1571. Wow, so alt. Gibt's da was Handfestes? Also so richtig schriftlich? Absolut. Die älteste Erwähnung, die wir kennen, stammt aus dem Jahr 1554. Okay, das ist meine Hausnummer. Ein venezianischer Doge, Leonardo Dona, hat in einem Dokument von Halloumi gesprochen, hergestellt auf Zypern. Also sozusagen die offizielle Geburtsurkunde in den Geschichtsbüchern. Genau. Und später, so um 1788, beschreibt ihn ein Reisender als in der gesamten Levante berühmt. Also ein echter Exportschlager, schon damals. Und die verschiedenen Namen? Die spiegeln perfekt die Kultur der Insel wider. Halloumi ist die griechisch-zypriotische Bezeichnung und Helim die türkisch-zypriotische. Exakt. Und beide Namen sind heute auch gleichberechtigt geschützt. Der Name selbst hat wohl semitische Wurzeln, könnte vom koptischen Wort für Käse Halloum abstammen. Wahnsinn. Die Bedeutung für die Insel ist riesig. Halloumi ist ja nicht nur ein Lebensmittel, er ist Kulturgut. Es gibt sogar Familiennamen wie Halloumas oder Halloumis, habe ich gelesen. Stimmt. Er war und ist ein Grundnahrungsmittel, das Familien einfach das ganze Jahr über versorgt hat. Ein Käse, der Identität stiftet. Verrückt. Okay. Jetzt zur Frage, die uns allen, ich sag mal, unter den Nägeln brennt. Ich ahne es schon. Warum um alles in der Welt schmilzt dieser Käse? Jede Pizza wäre beleidigt. Ja, genau. Man erwartet diese Käsepfütte und es passiert einfach nichts. Das ist das Einzigartige am Herstellungsverfahren. Anders als bei den meisten Käsesorten wird Halloumi nach der Gerinnung quasi ein zweites Mal gekocht. Ein zweites Mal gekocht? Okay, das musst du erklären. Also die Milch, traditionell Schaf- und Ziegenmilch, oft mit Kuhmilch gemischt, wird mit Lapp zum Gerinnen gebracht. Der Standardprozess, kennt man. Genau. Der Käsebruch wird dann geschnitten, in Formen gepresst, um die Molke abzutrennen. Und jetzt kommt der Clou. Die festen Käsestücke werden dann in genau dieser abgetrennten Molke bei über 90 Grad für mindestens 30 Minuten erhitzt. Ach, daher, das ist das Geheimnis. Das ist das ganze Geheimnis. Dieses zweite Erhitzen stärkt die Proteinstruktur des Käses enorm. Und es tötet gleichzeitig säurebildende Bakterien ab. Richtig. Das Ergebnis ist ein Käse mit einem sehr, sehr hohen Schmelzpunkt. Er wird beim Erhitzen weich, ja, aber er zerläuft eben nicht. Quasi ein kampferprobter Krieger unter den Käsesorten, der schon durchs Feuer gegangen ist. Schöner Vergleich. Und danach, nach dem Kochen, wird er aus der Molke genommen, gesalzen und traditionell mit zypriotischer Minze belegt. Die Minze. Und dann wird er typischerweise in der Mitte gefaltet. Dieses Falten diente ja früher einfach nur dazu, ihn besser in den Lagerbehältern unterzubringen, oder? Rein praktisch. Rein praktisch, genau. Heute ist es ein Markenzeichen. Okay, und dieses ganze traditionelle Verfahren hat ja dann auch zu einem wichtigen Schritt geführt. Du meinst das Siegel? Seit dem 12. April 2021 ist es offiziell. Genau. Halloumi, Helim, ist eine geschützte Ursprungsbezeichnung der EU, kurz GU. Was heißt das jetzt für mich als Käufer ganz konkret? Das bedeutet nur Käse, der nach der festgelegten Spezifikation auf der Insel Zypern, und zwar auf der gesamten Insel, eben auf der gesamten Insel hergestellt wird, darf diesen Namen tragen. Das schützt vor Nachahmungen und garantiert die Qualität. Und das Siegel sichert auch, dass die Milch von Tieren kommt, die auf Zypern leben und sich von der lokalen Flora ernähren. Das trägt ja sicher zum Geschmack bei. Absolut. Und man unterscheidet ja auch zwei Hauptsorten.
den frischen und den gereiften. Genau. Der frische Halloumi ist halbfest, elastisch, quietscht beim Kauen. Der Geschmack ist milchig, salzig, mit diesem Minzaroma. Und der gereifte? Der reift mindestens 40 Tage in Salzlake. Er ist dadurch fester, viel weniger elastisch und deutlich salziger. Manchmal sogar leicht bitter im Geschmack. Und woran erkenne ich den Unterschied an der Theke? Meistens am Etikett, aber der gereifte ist oft auch etwas gelblicher und, fühlbar härter. Sein Geschmack ist also komplexer. Viel komplexer, was eben auf die Milch von Schafen und Ziegen zurückzuführen ist. Die Hitzebehandlung setzt außerdem besondere Aromen frei. Ah, jetzt wird's wissenschaftlich. Ein bisschen. Studien erwähnen da fruchtige Noten, das sogenannte Delta-Dodekalakton und rahmige Geschmacksnuancen, das Delta-Dekalakton. Also wenn ich da Pfirsich oder Kokos schmecke, bilde ich mir das nicht ein. Nein, das ist messbare Chemie. Super, jetzt will ich welchen kaufen. Worauf achte ich denn? Außer auf das GU-Siegel. Achte auf die Zutatenliste. Wenn Kuhmilch drin ist, muss der Anteil geringer sein als der von Schaf- oder Ziegenmilch. Okay. Und ganz wichtig, das Original muss in Zypern verpackt sein, das sichert die Qualität. Und wie lagere ich den Schatz dann zu Hause? Ungeöffnet hält er im Kühlschrank locker bis zu einem Jahr, geöffnet am besten in etwas Salzwasser in einem luftdichten Behälter aufbewahren. Man kann ihn sogar einfrieren. Ja, bis zu 6 Monate, kein Problem. Eine Frage noch. Halloumi ist nicht gerade günstig, wird er eigentlich immer teurer? Das ist eine sehr gute Beobachtung. Der Markt ist da stark in Bewegung. Die GU-Regeln schreiben ja einen Mindestanteil an teurerer Schaf- und Ziegenmilch vor. Das hat die Preise natürlich in die Höhe getrieben. Klar. Der Markt wird bis 2033 auf über 1 Milliarde US-Dollar geschätzt. 1 Milliarde? Das ist ja unglaublich. Wobei die USA der am schnellsten wachsende Markt sind. Großbritannien ist aber nach wie vor der größte Abnehmer. Diese Beliebtheit hat dann natürlich auch vegane Alternativen auf den Plan gerufen, oder? Ganz genau. Und woraus bestehen die dann meistens? Meistens ist die Basis Kokosöl, Stärke, manchmal auch Tofu oder Cashewnüsse, um diese feste, grillfähige Konsistenz zu imitieren. Eine spannende Entwicklung für alle, die auf Milchprodukte verzichten. Definitiv. So, das war wieder ein kleines Stück Käsegeschichte. Danke fürs Zuhören. Und falls ihr mich sucht, ich bin im Kühlschrank. Bis zum nächsten Mal. Hat dir diese Runde geschmeckt? Lust auf mehr? Dann bleibt dran. Oh, und ein Tipp noch von uns. Ja, unbedingt. Probiert Halloumi mal gegrillt mit Wassermelone und frischer Minze. Oh, das klingt fantastisch. Es lohnt sich. Eine ganz klassisch zypriotische Kombination. Wenn euch diese Folge geschmeckt hat, dann teilt die Käseliebe.